Mein Name ist Anne Panzlaff. Ich bin zurzeit noch Studentin im klinischen Psychologie-Master hier an der TU Dresden. Ich bin Fabian Hetzel, mittlerweile wissenschaftlicher Mitarbeiter am Lehrstuhl für klinische Psychologie. Den Preis haben wir gewonnen für unsere Veranstaltungsreihe Therapie mal anders. In unserem Projekt Therapie mal anders geht es im Prinzip darum, das Curriculum der universitären Lehre in der Psychologie zu erweitern und da über den Tellerrand hinauszuschauen und auch generell einfach strukturell gesellschaftliche Themen mehr einzubinden in die Psychologie und ihnen den Platz zu geben, den wir finden, dass sie haben. Und dabei haben wir wie letztes Semester versucht, den Fokus so ein bisschen auf die Psychotherapie und Diversität in der Psychotherapie zu legen. Diversitätssensible Lehre beginnt für uns vor allem mit einem Bewusstsein für Diversität zunächst mal von allen Personen, die in der Lehre auch beteiligt sind, das heißt Referierende, Teilnehmende und so weiter. Und wichtig ist natürlich auch eine diversitätssensible Kommunikation. Das bedeutet eine Kommunikation, in der sich alle Personen angesprochen fühlen können, eine Kommunikation, die nicht Personen ausgrenzt, zum Beispiel durch Gendern. Dann ist zum Beispiel noch wichtig, Inhalte divers zu gestalten, das heißt einfach verschiedene Lebensrealitäten zu berücksichtigen, ja, eben Themen mit reinzunehmen, die nicht im regulären Curriculum der Psychologie vorhanden sind und auch referierende Personen divers, ja, da eine Diversität zu gestalten und eben nicht nur weiße Personen zum Beispiel als referierende Personen zu haben, nicht nur Männer, sondern alle Gruppen, die es eben im realen Leben auch gibt, zu repräsentieren. Dieser Preis ist vor allem wichtig, um Diversität an der Universität eben der genügend Raum zu geben und sie auch Einzug zu geben. Es gilt vielleicht primär den eigenen Status und auch die Privilegien, die man als Person, die an der Universität Lehre erhalten kann, dass man das reflektiert, und dieser Preis bietet dazu halt einen Anreiz. Und eben auch zu berücksichtigen, dass aus der Hochschule nachher Menschen ins Berufsleben gehen und wenn da eine Diversität herrscht und ein Bewusstsein dafür, dass sich das natürlich auch in verschiedene Berufsfelder reinträgt, die fürs Leben von ganz vielen Menschen nachher wichtig sind. Wir haben einfach generell den Eindruck, dass sich viele Personen aus der Psychologie und der Psychotherapie sehr freuen, dass es endlich einen Raum gibt, in dem solche Themen besprochen werden und es auch einen Diskurs darüber gibt. Und das freut uns natürlich auch sehr. Das Preisgeld haben wir in zweierlei Bereiche so ein bisschen aufgeteilt. Einmal haben wir jetzt im vergangenen Wintersemester eine Reihe an Online-Workshops und Vorträgen organisiert zu verschiedenen Themen und haben dann auf der anderen Seite noch einen Newsletter gestaltet zum Thema Diversität und Diskriminierung in der Psychotherapie. Den haben wir erst als Online-Version gestaltet und den gibt es jetzt aber auch bald sogar als Print-Version.